In diesem Video möchte ich euch gern zeigen, wie ihr Magnetfiguren selbst modellieren könnt. Für die Magnete könnt ihr leichte sowie auch die klassische Modelliermasse verwenden. Hier habe ich jetzt noch 3 ganz neue Objekte, die ich gestern erst modelliert habe. Die müssen natürlich jetzt erst trocknen. Hinten habe ich schon mal zumindest angedeutet, wo die Magnete dann platziert werden. Ja, und wenn die dann soweit trocken sind, werden die nochmal mit der Feile so ein bisschen bearbeitet, damit die Unebenheiten auch weg sind. Und dann anschließend natürlich wie gehabt bemalt. Ich verwende Scheibenmagnete mit einem Durchmesser von 10 mm und einer maximalen Klebefähigkeit von 2 Kilo. Der klassische Bastelkleber hat bei mir leider nicht im Test bestanden. Der hatte sich tatsächlich nach einiger Zeit von den Teilen gelöst. Daher benutze ich einen 2K Epoxidkleber. Der wird angerührt aus 2 Komponenten und der ist wirklich bombenfest.
Wenn ihr dann den Magneten fest angeklebt habt, wartet ihr, bis praktisch die ganze Stelle getrocknet ist, und anschließend könnt ihr praktisch diese ja, Aussparung mit etwas Modelliermasse noch verschließen, wenn ihr das möchtet. Der Klebefähigkeit sollte das jetzt aber keinen Abbruch tun, wenn ihr das nicht nochmal zumacht. Jetzt an der Stelle würde ich einfach mal ganz fix das eine Herz bemalen, um euch dann anschließend zu zeigen, wie es dann am Kühlschrank auch aussieht. In einem vorherigen Video hatte ich euch ja bereits gezeigt, wie man dieses Herz modellieren kann.
Ja, schön ist anders, aber jetzt einfach mal auf die Schnelle so ein Herz bemalt, damit ihr dann auch sehen könnt, wie es am Kühlschrank aussieht. Dafür musste das jetzt reichen und ich hoffe, es geht einigermaßen. Bis zum nächsten Mal.